Und das ist das Lied von des Schlechters Töchterlein. Ja, das klingt sehr lyrisch und sehr gepflegt. Und de facto geht es hier um ein Pubertier von vielleicht 14 Jahren. Das ist die einzige Tochter eines Schlechters, eines Metzgers. Also es ist nicht so blutig, wie es klingt. Und dieser Metzger ist wohl sehr reich und die Mutter hält große Stücke auf, und möchte, dass die Tochter nicht irgendwo hinversackt. Aber sie hat sich heimlich schon fähnrig rausgesucht. Aber Fähnriche sind eben auch windige Gesellen. Sie ziehen mit ihrer Einheit von hier nach da. Und das weiß die Mutter und gibt es Erfahrungen und sagt, nee, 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 das wird so nichts verliegen. Und sie sagt, fähnrig, fähnrig, keine Ahnung, fähnrig, kenn ich mich. Von Wege, der hat schon ihren Ring am Finger und kommt mitten in der Nacht, um sie zu entführen. Und das geht dann hin und her. Und ja, sie geht gerne mit, aber die Mutter hat dann in den Wind gekriegt. Man hört schon die Schlüssel an Klingeln. Und sie machen sich aber dann doch erfolgreich davon. Und auf dem Weg in ihr gemeinsames neues Leben mit ungewissem Ausgang, begegnen sie einem anderen Schlechtersmann. Und dem können sie gerade noch die Grüße an die Eltern überbringen. Nämlich, so wünsche ich meinem Vater eine tausendgute Nacht und meiner Mutter die Schweine. Okay, das ist unser Liebchen und es geht los. Eins, zwei, eins, zwei, drei. Es war ein reicher, schlechtes Mann zu Kohlberg an den Heiden. Der hatte ein reicher, schlechtes Röchterlein und die schlief ganz alleine. Der hatte ein reicher, schlechtes Röchterlein und die schlief ganz alleine. Ach, Mutter, Herrsen, Vater, mein, Leute, wir sind ja vieles Sag, du hättest einen fähig lieb, und das kann ich nicht leiden Wie sage, du hättest einen fähig lieb, und das kann ich nicht leiden Ach, Mutter, Herrsons, Mutter, mein, die Leute wissen viel, ob sie reden Und wenn der Fähnlich geritten kann, ich wüsste nicht mehr erwehren Und wenn der Fähnlich geritten kann, ich wüsste nicht mehr erwehren Und als es mit der Nacht kam, der Fähnlich, der kam geritten Er klopft an den seinen goldenen Ring, falls ihr nicht zu reden Er klopft an den seinen goldenen Ring, falls ihr nicht zu reden Ach, Henry Scherzens, Henry Stein, hatte du eine kleine Weile Das ist meine kleine zusammengepackt, meine Haare geklappt in den Kleinen Das ist meine kleine Weile zusammengepackt, meine Haare geklappt in den Seilen Und dann zieht die kleine Weile zusammengepackt, ihre Haare geklappt in den Seilen Stieg zum obersten Fenster hinaus, dem Fähnlich an die Seite Da schießt sie zum obersten Fenster hinaus, dem Fähnlich an die Seite Ach, Henry Schieber, Fennerich, nein, ich glaube, wir müssen uns erheben Wir isten wieder durchs meine Mutter, sie kommt, die Schüsselein hör ich klinge Wir isten wieder durchs meine Mutter, sie kommt, die Schüsselein hör ich klinge Wir ritten über Gern und sie ritten über Tal und sie ritten über Unwalsheide Da begegnet ihnen ein schlechters Mann mit sieben fetten Schweinen Da begegnet ihnen ein schlechters Mann mit sieben fetten Schweinen Ach, schlechte Herzen, schlechters Mann, dem gehören die sieben fetten Schweine Gehören sie dem reichen schlechters Mann, zum grünen Grünheide Sie gehören dem reichen schlechters Mann, zum grünen Grünheide Und gehören sie dem reichen schlechters Mann, zum grünen Grünheide Also wünsch ich meinem Vater eine tausend Mutter Dach und meiner Mutter die Schweine So wünsch ich meinem Vater eine tausend Mutter Dach und meiner Mutter die Schweine So wünsch ich meinem Vater eine tausend Mutter Dach und meiner Mutter die Schweine So wünsch ich meinem Vater eine tausend Mutter